Legen wir los. Der Heinox hi, der Heinox ha. Der Heinox kaputt, Heinox haha. Das war unser Lied gewesen, Chris weisst und Raffi, Breath of the Wild, Jawohl. Master Mode, Heinox, noch am Pennen und jetzt kommt's aus. Du? Jawohl, ich tue jetzt noch etwas essen. Ich wollte jetzt gerade sagen, wir haben noch ein bisschen Food. Ah, tun wir auf den Bauch raufkrassen und tun streicheln. Oder du zuerst da gerade abfackeln. Ja, was hast du das Gefühl, was ich da mache? Ah, du hast jetzt ein Dings droppen. Jawohl. Oh, wir haben so viel gelernt in der Zeit, wo wir da am Master Mode sind. Ja, genau. Ich mache jetzt keinen Spruch. Ah nein, weißt du was? Wir haben die Bombe. Volle Teier. No, es hat nicht funktioniert! No! Du. Nein. Oh! Chris, Chris, oh Mann, Chris! Ah, fuck this! Ist alles gut. Ich habe im Griff. Ich habe alles im Griff. Oh. Ich habe alles Oh. im Griff. Was machst du? Das bessere Schwert. Ja, ich wollte sagen, Oh du. No. Passiert einfach nichts. Oh, wow! Ja, ist alles okay, alles okay. Alles ist gut. Ich muss jetzt brüllen. Nein. Ist Das alles. ist so schlimm. Warte jetzt. Alter, du musst dem seine Dings da abdingseln. Ja, das habe ich ursprünglich auch vorgehabt. Ja, mach mal ein bisschen Feuer unter dem Arsch. Oh, Scheiße. Das ist die längste Folge ever. Nein, die vorherige Folge war die längste Folge ever gewesen. Ja, aber ich meine generell so. Ja. Ja. Und jetzt gerade nochmal, oder? Also. Ui, du. Ui, du. Weißt du, Chef? Du bist Hä? ein echt nicht schlecht. Danke. Mutig. Jawohl. Mutig. Das war aber Teamwork gewesen. Du hast mich gut gecoacht und unterstützt. Moralisch, Oh, mentalisch. wow. Hey. Metallisch. Metallisch, ja. Wenn jetzt kein Blood Moon kommt. Das ist Courage. Haben Hä? wir's Ist das geschafft. Courage? Courage. Courage gewesen. Courage. Le Courage. Oh, le Courage. Das klingt wie Courage. Das ist doch italienisch für. Ist sie da? Ich weiß es nicht. Egal, lassen wir es sein. Ich weiß, dass es nicht ein schönes Nein, Wort das ist nicht italienisch. Stronzo ist. Es ist egal. Oh nein, ich kann ja doch. Das ist jugoslawisch gewesen, glaube ich. Schon. Oder Ich weiß es nicht. Ich weiss, dass ich Albanisch. es recht oft gehört habe in der Unterstufe. Ja, wahrscheinlich schon. Ja. Dann ist es Anyway, albanisch. oh mein Gott, Raffi, weißt du was? Wir haben es geschafft, Wir gell? haben es geschafft. Hui, du! Wir haben es geschafft. Oh. Holy shit. Aber eben, wir haben ja nicht so lange gebraucht vorher. Nein, nur eine Minute etwa. Zum Spulen. Holy shit! Oh. Auf das geht alles gut. Ja, das sind jetzt. Da das letzte kannst du nehmen. Ja, ist gut. Ja, nimm ich dann nachher. Mach mal. Ich hat keinen mehr. Ja, dann bist du einfach ein Säckelkollege. So, schau, jetzt wird uns unsere coole Ausrüstung wird uns jetzt weggenommen. Danke, gell? Yay, dafür habe ich ein Blatt. Abgeleitet hättest. Das ist eine gute Frage. Also komm, machen wir nochmal. Löschen. Nein. Speichern. Weil Mr. Paranoid hockt auf dem Sofa und neben dem der Raffi. No! Stecken geblieben, für immer dort. Und wenn du ist auch. So. Fertig mit dem Scheiß. Leck mich am Ah, ist das Arsch. schön. Jetzt der Blutmond. Ja, Tja. Sorry. Es zählt nicht. Oder noch besser. Ah, ja, natürlich fängt es jetzt an zu schiffen. Siehst du, ich kann gerade Ja, sagen, das weißt ist du, der geil. Ja. Nein, den Vogel haben wir abgeschossen. Schon vergessen. Oh, du Okay, aber- oh Mann, Arschgesicht. Ah nein, ich habe ja eigentlich Gummirüstung. Und ist ab- Gummirüstung? Ja. Da, schau. Ah, so meinst du. Sieht das nicht Power Ranger? Gell? Ich weiss. Das Hast du hast du das extra letzte Mal schon gell gemacht? gesagt. Ich habe einen Gel gemacht, weil Elektro und Gel, oder? Macht Sinn. Aber ich weiss, dass du ein. Wieso? Wo bist du jetzt? Ah, der ist wieder raufgeklettert. Er hat Ah, ja. tatsächlich überlebt. Komm, gib ihm einfach. Ja, jetzt, der Aus kommt jetzt. Prinzip. Er wird jetzt so das Prinzip wird er verdrescht. Da. In dis fucking Gesicht, Mann. Schön. Jetzt hast du noch das Masterschwert kaputt gemacht für ihn. Oh nein. Oh, was machen wir jetzt? Jetzt müssen wir es wieder rausziehen. Scheiß mir jetzt an, das klappt. Ui. Oh. Ja! Oh, schade, es wäre Nein! so gut gewesen. Ah, Mann. Ah, wir haben es gleich wählen. Das habe ich noch nie gemacht im Fall. Das wäre hure lustig gewesen. Aber bist du schon mal auf einem Reh oder einem Hirsch geritten? Ja, Hast du es geschafft? Musst. Für den einen Schrein. Stimmt. Stimmt. Ja. Die Krone aus Knochen. Alter, der Typ, der weiß so viel. Der weiß einfach alles. Es ist so ein richtiger Zelda. Ein richtiger Zelda, ja. Ja, du, wenn mich etwas mega fest beeindruckt, dann bleibt es. Also, es ist. Das ist wie ich. Darum bin ich geblieben bei ihm. Ja, wir haben schon so ein bisschen unsere Off-Phase gehabt. Ein paar Jahre lang. Off-Phase. Ja. Ja, also nein, das ist, bis Facebook gekommen ist. Ja. Eben ja, einfach so ein bisschen. Ja. So, jeder muss seinen Weg mal gehen und sich finden. Andere Frage. Das hat jetzt mit dem Rest nichts zu tun, aber das nimmt mir jetzt schon lange mal Wunder. Oh. Ja, jetzt wird's tief. Achtung. Ah, deep, Bro, deep. Ja, deep, Bro. Jetzt gehen wir deep, Bro. Ah, du musst es immer komisch machen, jedes einzelne Mal. Wir gehen jetzt deep, Bro. Aber Entschuldigung, also sorry. Vorlagiger kannst du nicht machen. Sag nicht sorry, wenn du es nicht meinst. Also, Raffi, was Ich. bringt dich zum Brüllen? Und ich rede jetzt nicht von traurig, sondern was sind Sachen, wo du schaust, Wo mich, gamest oder wo liest, mich berühren. wo dich so fest berühren, dass du nasse Augen bekommst? Ich habe gestern Zootopia angeschaut und habe Wirklich? Pipi in den Augen gehabt. Ah, Ja, fantastisch! wirklich. Gut, aber das ist, glaube ich, bei allen Pixar-Filmen geht's mir genau gleich. Ja, Die das ist die haben wirklich, das. ja. Oder bei Dings, bei Jagdfieber, wo sie den Bär aussetzt, wo er ins Loch geht, wegen Den habe ich nicht Ding. gesehen. Hast du nicht gesehen? Ich weiss, haben wir schon mal davon gehabt. Bei der Gacki-Folge. Ah, genau. Ist das Jagdfieber gewesen? Ja, Jagdfieber. Dort habe ich Pipi in den Augen gehabt. Aber wirklich, wenn es mir Pipi in die Augen drückt, dann ist es wegen einem Animationsfilm. So, als sonst Film. Oh nein, weißt du, wo ich gelätscht habe? Oh mein Gott. Dort habe ich gelätscht, wirklich. Wie ein Mädchen. Wie ein Mädchen. Will Smith, ein Film, wo in 2017 rausgekommen ist, wo er einen Vater spielt. Ah, wie heißt er? Ich muss googlen. Ich muss das erzählen. Okay. Nur schnell, um das klarzustellen, wenn der Raffi sagt, er brüllt wie ein Mädchen, dann will er damit nicht sagen, dass die Buben nicht brüllen. Die Buben dürfen auch brüllen. Nein, Buben brüllen nicht. Genau, Das darum ist reden wir jetzt Schwäche. drüber, wie wir brüllen. Nein, Buben brüllen nicht, sie lätschen. Das ist auch nicht wahr. Ah, das finde ich so schlimm. Ah, Verborgene Schönheit heißt er. Nie gehört. Wie heißt er auf Englisch? Verborgene Schönheit. Ah, ja, jetzt so zeigst. Nein, der muss. Ah, machen wir jetzt da den Aha, stimmt, okay. Kanone. Jetzt habe ich gedacht, jetzt machen wir wieder mal Eben, etwas Verborgene Produktives. Schönheit. Dankeschön. Ich ha so mitgefiebert. Meine Freundin ist auf dem Sofa eingepennt. Ich habe den geschaut bis zum Schluss. Und am Schluss, ich werde jetzt einfach nicht zu viel sagen, aber am Schluss macht es einfach so wuff. Und plötzlich macht alles Sinn. Und der ganze Film, wo du dich gefragt hast, und es macht einfach wasch. Okay. Hey, und hey, ich habe wirklich, ich habe geschluchzt. Ah. Ich habe es zuerst versucht zurückzuheben. Jetzt habe ich schon fast wieder Pipi in den Augen. Ah. Ich habe es wirklich versucht zurückzuheben und dann es ist einfach aus mir rausgeflossen. Wirklich, ey, ich habe nasse Backen gehabt. Mein Bart hat sich gerade vollgesogen. Wow. Also, dann hast du so, hast du können auswinden. Weißt du, was ich meine? Also wirklich, das Ende ist wow. Aber also, ich bin auch zum Beispiel, eben wenn wir Film schauen, ich habe immer vor meiner Freundin nasse Augen. Okay. Ja. Jedes Mal, jedes Mal. Also Ja, ich auch. ich mache immer einen auf, ja. Und Oh, ich habe etwas in den Augen. Ja, so, oh, sie, was ist das so? Es ist gerade, Nichts, es hat mit den Augen nichts. gewindet. Ist mir etwas ins Auge hineingeflogen, ich weiss auch nicht. Das brennt. Ja. Ja, nein, aber es ist effektiv so, weil ich bin amigs immer so in diesen Film drin, eben auch jetzt in dem das Zootopia, hast du ihn gesehen? Ja. Eben, wo sie Leider dann, nicht in den Kinos und ich bereue es mega wo sie fest. Dann hat sie ihre Rüebli verkauft dort dann und plötzlich macht alles Sinn und sie findet, jetzt gehe ich zurück, und ich Hühnerhaut, gerade Hühnerhaut bis Ja, an nicht schon vom die Zuhören. Taschritzen runter, weißt du? Und dann richtig so, und so, oh ja, gang und zeig's ihnen. So richtig, weißt du, wirklich voll drin. Und das finde ich schön, das schaffen bei mir wirklich nur so Animationsfilme. Okay, lustig. Ich habe so einen den Moment, wo ich Hühnerhaut bekomme, so fest, dass es mir Tränen in die Augen drückt. Einfach, weil es so episch und so cool ist oder so. Das habe ich bei Scott Pilgrim. Und zwar, egal wie oft dass ich den Film schaue, bei der Endkampfszene, die ist so unglaublich episch. Ja, Scott Pilgrim ist so super. Einfach die Szene, wo der Gideon einfach so, er ist halt der riesen Douchebag, oder? Und dort, weißt du, kickt der Ramona ab dem Podest runter und dann der Scott und Knives stehen auf und, weißt du, so und schauen ihn so an und schauen so richtig hässig drin und der Gideon so, was ist los, oder? Und in dem Moment rennen sie auf ihn los und du hörst dann auch so, "Get ready, here we go!" Weißt du, wie bei dem Game, was sie gespielt haben. Einfach der Moment mit der Musik, der Schnittstil, einfach alles. Ja, wirklich im Fall, jedes Mal. Und Ah, so es blöd. ist, ohne Scheiß, das habe ich noch niemandem gesagt, außer der Jasmin, aber ich wollte ein Video machen, wo ich über Scott Pilgrim rede. Wo ich ganz genau, weißt, alles erklären und so, alles, was ich gesehen habe und alles, was ich gefühlt habe beim Schauen, jedes einzelne Mal. Es ist wirklich ein guter Film. Es ist fantastisch. Ja, ich kann letztens Und mit der Edgar Freundin Wright ist schauen, einfach aber sie will irgendwie nicht, ich weiß nicht. Wer will nicht? Meine Freundin. Also sie hat gefunden, so, ich habe ihr den Trailer gezeigt und er hat sie nicht geflasht. Ja, weißt du, warum? Wieso? Aus dem Grund sind auch Edgar Wright seine Filme keine Hits geworden bis jetzt. Seine Trailers sind jedes einzelne Mal nicht repräsentativ für den Film. Alle seine Trailer sind, oder beziehungsweise seine Filme sind ja alle gefloppt. Eine Art. Und genau aus dem Grund, weil einfach der Trailer kann nie das überbringen, wie gut das der Film ist. Bei all seinen Filmen haben sie das Problem. Und aber sie hat auch gefunden, das ist jetzt so das Gaming. Und sie ist ja nicht so nerdy, weißt du? Ja, Hast du jetzt gerade meine Freundin? Nein, nur ihre Aussage. Achtung. Ja, ich sehe es, alles gut. Nein. Gut. Oh, hast du gesehen? Schön so reingeschwenkt. Da weiß einer, was er macht, Mann. Du, Scheiße. Ja. Ist logisch, oder? Ist logisch. Was ist denn das gewesen? Ein Abkürzung. Scheiß. Nein, ich glaube, da oben hat es noch Edelstein. Glaubst Jawohl, Ah, ja. siehst du da? Das ist ein Batz. Nicht, dass wir es bräuchten, weil, Nein, wir haben weil genug die, die Rupees. geschaut haben, haben gesehen, dass ich hure viel Geld eingesammelt habe, seit wir das letzte Mal gegamet haben. Rupees. Bitte. Dollars. Zelda-Dollars. Oh. Zelda-Dollars. Kikos? Nein, das ist so ein Scheiß. Ich find's super. Ach. So. Swoosh. Swoosh. Ich zieh mein Cap nur ab, wenn ich dusche. Ja, sonst, was ist etwas, wo? Sonst? Ich glaube, der erste Film, wo ich geheult habe, es hat recht spät angefangen. Weißt du, so irgendwie so Mit wo dem ich als Kind- Gefühl. Ja, also weißt du, mit dem, weißt du, wirklich voll mitfiebern und so und auch wirklich emotional werden beim Film schauen. Das war, wo ich. Sehr viele Leute finden den Film recht scheiße, aber bei mir ist es The Time Machine gewesen, also der Remake, die neue Version. Und ich habe den geschaut und dort zum Schluss ist so der Moment, wo. Hast du ihn gesehen? Nein. Okay. Ja, Ja, kannst gleich spoilern, weil ja, ich werd nein, ja, nein, wahrscheinlich nie es ist schwierig zum Zusammenfassen, weil es geht darum, dass schauen. Um der Hauptcharakter, ja, der Hauptcharakter spielt Zeitreise. irgendwie, lass mir jetzt zu, Okay. es spielt irgendwie Ende 1800, glaube ich, oder so, und der Hauptcharakter ist Lehrer und er ist so ein bisschen, weißt du, so ein bisschen, ja, das Establishment und wir müssen uns nicht allen Gepflogenheiten beugen und so und es ist okay, wenn wir uns weiterentwickeln, und er ist irgendwie der Einzige, der keinen Hut trägt, wenn er von außen rumläuft, und alle schauen ihn ein bisschen komisch an und seine Arbeitskollegen auch. Und er sagt einfach, komm, oder, wir müssen unser Ding machen und wir müssen uns nicht von allen vorschreiben lassen, was richtig und was falsch ist. Und anyway, Also ein richtiger Chris. Eigentlich ja, ich bin nicht so der Vorreiter, ehrlich gesagt. Nein, aber wenn's Aber ich dann lasse mich nicht beeinflussen. Genau. Ja. Auf jeden Fall, Geh nach links. Geh nach links. Geh nach links. Deine Jedi Mind Powers sind nicht so der Burner. Und, Das sind Jedi Mind Tricks. Ja. Anyway. Ah, du hast ihn nicht geschnallt, gell? Da los ist kein Hip-Hop. Ah, shit. Fuck. Oh, schau, Ja, du hast eh deine 15 Minuten rum. Okay. Ich mach dann auch schnell den. Weißt du was? Nein, ich mach das schnell fertig. Wir Wie müssen hat das der dann geheißen, der grad sich rumgeschossen hat in die Kanone? Von was redest du? So ein Typ, der in die Kanone eingestiegen ist mit so einem Amerikanerhelm und sich dagegen schiessen lassen hat. Amerikanerhelm? Ja, so ein Helm mit der Ami-Flagge. Der Captain America. Nein, in richtig. So einer mit einem blauen Cape oder roten Cape und ein Aha, ja. Ich glaube, ich weiß, wer du meinst. Ah, er hat so einen Namen aus zwei Wörtern zusammengesetzt. Raffi Wieder. Nein. Ah, ich will das jetzt wissen. Okay. Ich glaube, ich weiß, wer du meinst. Wer? Ich kann es jetzt auch nicht sagen. Aber ich weiß, wer du meinst. Roger Danger. Nein. Nein, natürlich nicht. Da kommt das richtig blödes Zeugs. Adolf Kanone. Ah, was? Adolf Kanone. Super. Nein. So. Hey, kannst du noch irgendetwas sagen oder so? Weil ich versuche da die Spannung aufrechtzuerhalten, ist gerade Spannung, grad ein bisschen schwieriger Spannung. Du machst das super. Man merkt schon, hauptberuflicher Let's Player. Hauptberuflicher Let's Player, ja. Ich habe keine Ahnung. Aber falls ihr das oh weh. wisst, schreibt es in die Kommentare und schaltet bei der nächsten Folge wieder ein. Genau. Sobald wir nämlich jetzt das Gespräch da hinter uns gebracht haben. Ah ja, ich kann selber springen. Okay. Das ist nicht das, was ich auch will. Aber es ist das, was du immer willst. Okay. Ist viel und kalt. Das ist mein Leben. So. Bla bla bla. Ich suche Yunobo. Das bin ich. Schön. Komm zurück. Bla bla bla. Okay. Also, ja, ist schon. Bis zum nächsten Mal. Bis dann. Vielleicht weiss ich ja bis dann, wer das war. Genau. Ist gut möglich. Also, Wir sehen uns in der bye nächsten Folge. bye.